Blättersammlung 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 Was bin ich für ein hübsches kleines Ding? Warum ist das Kopfkissen denn heute so fest? Na warte, na warte, na warte, du. Gleich klopfe ich dich wieder. Kuschel weit! Wo ist denn nur mein Kissen hin? Hey, komm zurück. Ich werde dich auch nie wieder hauen. Ich werde dich auch nie wieder hauen. Die besten Geistergeschichten. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Hey! Spinntier? Seid ihr wilde Tiere? Das ist doch nur mein Kopfkissen. Äh! Steht nicht rum. Helft mir doch, helft mir doch, es nach Hause zu bringen. Du wartest hier. Ich putz mir noch mal schnell meine Zähne. Wenn die Kinder, wenn sie die, wenn sie nicht rumstehen. Wenn sie nicht rumstehen. Ah, ha! Nicht eintreten, es läuft ein Experiment. Ah, ha! Jetzt füttere ich mein Baby, jetzt füttere ich mein Baby, jetzt füttere ich mein Baby, dann wird es groß und stark. Oh, du mein liebes kleines Baby, ist Babys Bauch jetzt wieder gar nicht ganz voll? Und ist mein süßes Baby nun auch schon ein klein wenig größer geworden? Gut, dann werden wir das sofort überprüfen. Bär, ich will kontrollieren, ob das Baby gewachsen ist. Bär! Bär? Bär? Du bist nie da, wenn ich dich brauche. Bär? Ups! Weißt du, ich habe keine Ahnung, ob mein Baby gewachsen ist. Größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden. Bär! Bär! Größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden, größer geworden. Wir haben vergessen, ob ich auch gewachsen bin. Soll das heißen, dass ich gar nicht gewachsen bin? Wenn ich das richtig verstehe, ist das ein Großwerdetrank? Soll ich das? Hilfe! Ich explodiere! Bär! Ich glaube, ich bin ein bisschen fehlgewachsen. Aus Versehen. Du bist so gemein! Ich kann dich nicht leiden! Verschwinde! Du hast dir nichts zu suchen! Was wird mit mir? Du musst mir helfen, Bär! Ja! Hääääh! Wieso seid ihr denn alle so groß? Wieso werde ich denn immer größer und größer? Ups! Na toll! Ich mag es überhaupt nicht so groß zu sein! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaah! Sagt mal, bin ich wieder so groß wie vorher? Hm... Am besten wir werden das gleich mal überprüfen. Jep, es ist toll, endlich wieder klein zu sein Oh, komisch, hier ist ja gar keiner Wo seid ihr denn alle? Äh, wo sind die bloß alle hin? Äh, tsch, tsch Oh, ah Oh, ah Oh, ah Oh, ah Oh, ah Oh, ah Ah Ui Ah Oh Mami Ah See Oh, hier siehts aber schön aus Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wer bist du denn? Ah, nochmal! Ah, nochmal! Ah, nochmal! Hallo? Oh nein! Oh nein! Oh nein! Ich muss jetzt nach Hause! Oh nein! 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 Oh, oh, oh! Eure Mami ist wieder da, la la la, la la la, oh mein kleines süßes Baby. Du mein fröhlicher Sonnenschein, ach, mein Rängelspänzchen hat sicher großen Hunger, hm, ah, ja, wir laufen schnell zum Bären, der hat ganz viel Milch, wir laufen schnell zum Bären, der hat ganz viel Milch. Hallo, wir wollen ein bisschen Milch von dir. Oh. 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 Oh! Ich muss mein Baby füttern, ich muss mein Baby füttern, ich muss mein Baby füttern. Ja, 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 ja. Mein Baby weint, es hat Hunger. Oh, Masha's Pechale wird meinem Baby bestimmt gut schmecken. Oh. Oh. Du wirst nie ein Kätzchen sehen, das sich selbst nicht sauber hält. Schmutzt auf seinem Pelz, den putzt es, bis es sich wieder gefällt. Doch wir Kinder sind da anders, sauber macht uns die Mama. Dass wir selbst nicht daran denken, ist doch jedem Sonnenklar. Kinder, wascht euch, schuckt die Hände und den Mann. Dann, ich schwör's euch, freuen sich eure Eltern auch. Zieht die Schuhe aus, putzt die Zähne, klemmt das Haar. Macht euch sauber, dann ist alles wunderbar. Sauber bleiben ist nicht einfach, manchmal gibt es halt nen Fleck. Doch mit Wasser und mit Seife geht der Fleck auch wieder weg. Doch bei vielen unserer Spiele machen wir uns eben nass. Springen, pfützen oder schmieren mit Dreck rum, das ist doch der Spaß. Kinder, wascht euch, putzt die Zähne und die Füß. Dann, ich schwör's euch, finden euch die Eltern süß. Zieht die Schuhe aus, zieht die Schuhe aus, putzt die Zähne, klemmt das Haar. Was soll das bedeuten? Bin ich jetzt etwa keine Mami mehr? Hey, wo sind die schönen neuen Kleider? Wir haben die neuen Kleider vergessen. Meine schönen Kleider! Du fängst mich nicht, du fängst mich nicht, du fängst mich nicht, niemals! Was zieht, was zieht du? Nein, du hast mich nicht erwischt, du hast mich nicht erwischt! Babysitterin für zwei Engelskinder gesucht. Verlangt, was ihr wollt! Bozzi-duzzi-du! Bozzi-duzzi-du! Bozzzi-duzzi-du! Das war's für heute. Äh! Äh! Oh! Oh! Uh! Huh? Ah! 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 Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Nein, das geht wirklich zu weit. Ninja und wer ist das? Ah, man kann sie nicht sehen und nicht fangen. Dann bin ich ein Ninja. Hm, das steht mir ausgezeichnet. Oh, ja. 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 Oh. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Hey, du solltest wiederkommen. Das hat Spaß gemacht. Hey, hallo Bär. Oh, wow. Oh, damit sehe ich aber super aus. Ups. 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 Sehr. Ein Kuchen. Bleib stehen. Ah, ah, jup. Wir tauschen. Das gehört mir. Oh, hier sieht's ja echt cool aus. So, liebe Wölfe, antreten zu untersuchen. Wo tut es denn weh? Mach deinen Maul auf. Also, Lippen gut, Zähne gut. Und die Zunge? Und eins und zwei und eins und drei und zwei und drei und eins ist nur ein Nervenzusammenbruch. Große Wölfe. Oh, das geht jetzt nicht weg. Aber sie und drei, starken. Oh, das ist der Kuchen. Oh, das macht mir egal. Oh, das macht mir egal. Oh. Ah, ha, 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 ha! Ta, tü, ta, ta! Der Rettungswagen ist da! Brr! Habt ihr den Notarzt gerufen? Hm? Aha, anpacken und das Auto zurückschieben! Ta, tü, ta, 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 tü, ta, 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 ta! Jetzt wirst du brav deine Medizin nehmen! Jetzt wirst du brav deine Medizin nehmen! Jetzt wirst du brav deine Medizin nehmen! Hab dich nicht so, du brauchst deine Medizin. Hey, Wolf! Deine Medizin! Komm bald wieder! Möchtest du vielleicht? Halt still, dann bist du gleich wieder gesund! Nehme Mascha für ein Fass Honigwein zurück. Hey, Patient! Anhalten! Tada! Patient! Komm sofort zurück! Bär! Wir bringen dir deine Medizin mit! Und gleich bekommst du eine gründliche Untersuchung. Hey, wo wollt ihr denn hin? Ihr seid doch so krank! Na toll, alle meine Patienten laufen einfach weg. Und du solltest dich nur mit reinem Honig behandeln. Ha! Ha! Ja! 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 Oh! Das war's für heute. Das hat gut geschmeckt. Jetzt können wir zwei Freunde werden. Oh, was für hübsche Fotos. Mal sehen, wie es bei euch im Zirkus so gewesen ist. Du bist gemein. Man darf Kinder nichts wegnehmen. Und, wie heißt du nun? Ja, das ist der Wettbewerb. Das war's für heute. Ding-Ding-Dong, Ding-Ding-Dong, das klärkt hier ein Klingel, Ding-Ding-Dong. Vielleicht hat sich der Tiger verirrt. Ding-Ding-Ding-Ding-Ding Hegel streifter Wuschelkopf, steh auf, wir haben dich gefunden. Ding-Ding-Ding-Ding-Ding-Ding-Ding-Ding-Ding-Ding Guck mal, wir haben einen ganz dollen Trick eingeübt. Und mit dem anderen Arm können wir das auch. Hier kommt die große Tiger Dressur. Hoppla! Und nun der selbe Trick! Oh! Pass gut auf und fahr nicht den falschen Weg. Jetzt kann ich den Sägentrick nicht zu Ende führen. Wollen wir ihn zusammen üben? Juhu, ich werde zum Zirkus gehen. Juhu, juhu, ich schreibe dir von meiner ersten Tournee. Aber vergiss nicht, mir auch zu schreiben. Pack zusammen, du musst mitkommen. Der Zirkus braucht einen Clown. Was für ein wunderschöner Morgen. Ich finde das gemein. Niemand ist hier. Ist das langweilig. Wieso rennt er hier so merkwürdig rum? Vielleicht will er jemanden vom Bahnhof abholen. Wer mag das sein? Wow, was für ein süßes Bärchen. Du wirst mein allerbester Freund. So schön hast du ja noch nie ausgesehen, Marsha. Bist du denn schon lange da? Hattest du eine schöne Reise? Vielleicht sollten wir uns vorstellen. Was meinst du? Panda, dieser Name klingt aber wunderschön. Und zu mir kannst du ganz einfach Marsha sagen. Hm. Hä? Hm? Hm? Jupp. Ah, he he. Oh. Ui. Juhu, das ist dein Müllfahrt. Na, wie findest du das? Gefällt dir die Fahrt? Mhm. Und wie gefällt dir unsere Gegend? Guck nach rechts rüber. Jetzt guck nach links rüber. Ja. Entschuldige bitte. Jetzt wird der Weg etwas häufrig. Und jetzt bist du zu Hause. Wer ist das? Hm. Hm. Okay. Bist du immer noch einen Kuss? Ich bin nur noch ein Kuss. Bis zum nächsten Mal. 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 Tschüss. Bis zum nächsten Mal. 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 Bär, die Kugel. Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.